Du hast dein Gargut fertig gebacken, deinen Kuchen gebacken oder was auch immer im Gerät und wunderst dich, dass das Gerät immer noch Geräusche macht. Woran liegt denn das? Ich bin's, Danny vom Ersatzteilshop. Nun ja, das ist relativ einfach erklärt. Früher hatten wir Standgeräte, die standen also einzeln in der Küche. Klar, mal irgendwo links und rechts an der Küchenfront mit angestellt, aber generell waren die Standgeräte einzeln. Jetzt hat man Einbaugeräte und natürlich, wenn so ein Gerät über eine gewisse Zeit benutzt wurde, zum Beispiel 30 Minuten, 45 Minuten wurde hier drin gebacken, dann entsteht natürlich Wärme. Leider ist es so, trotz guter Isolierung entsteht die Wärme nicht nur im Backraum selber, sondern dehnt sich natürlich nach außen aus. Und um hier die Küche und auch die Elektronik des Gerätes zu schützen, gibt es in den Geräten noch eine Art Zwangsbelüftung. Das ist ein Lüfter, der sitzt oben hinter der Blende etwas quer und bläst dort permanent hier oben aus diesem Schlitz die warme Abluft heraus. Also das, was da ist, wo nicht gebacken wird. Diese Luft wird ausgeblasen und auch wenn man das Gerät ausschaltet, ist natürlich noch eine gewisse Wärme vorhanden, also ein gewisser Hitzestau. Und da läuft dieser Lüfter automatisch geregelt noch etwas nach. Das kann bis zu 10 Minuten, manchmal auch eine Viertelstunde dauern, bis dann eine gewisse Temperatur wieder unterschritten wird, wo keine Gefahr zum einen für das Gerät und zum anderen natürlich auch für die restliche Küche besteht. Und erst dann schaltet sich diese Zwangsbelüftung aus. Das ist also kein Defekt, wenn das Gerät ausgeschaltet ist und noch ein Lüfter läuft. Das ist von den Herstellern so gewollt. Wenn ich euch mit diesem Video helfen konnte, würde es mich freuen, wenn ihr unseren Kanal abonniert, diesem Video einen Daumen nach oben gebt und mir bleibt nur noch zu sagen, ran ans Werk!